Kann nicht sein. Das kann einfach nicht sein. Zeppin ist für den Swiss Comedy Award in der Kategorie Online nominiert. Very good, yeah! Very good, yeah! Das ganze Zeppin-Team findet, Normal ist ja da nicht, oder? Aber es gibt's immer wieder. Die Regiosender, das SRF und viele Moderatoren hingegen denken sich, Haben ihr nichts mehr Gescheites zu tun, ihr Arschlöcher, ihr Verdammten? Doch die allermeisten Menschen in der Schweiz freuen sich mit Zeppin. Ich finde es auch sehr schön für Jung und Alt. Es ist einmal etwas anderes. Es geht wirklich nicht mehr lange bis zu den Swiss Comedy Awards 2022. Macht Sie das ein bisschen nervös? Ja. Ja und nein. Gib uns doch deine Stimme, damit wir uns am 10. September genauso freuen können. Macht Fernsehen dumm? Ja, in der Tat.